So, zwoimal in Folge verloren. Jetzt heißt's, wir müssen wieder gewinnen. Wir sind nämlich hochgefallen. Und zwar auf Platz 3 jetzt. Ich schau kurz rein, wer vorbeizogen ist. Und zwar Hannover. Und als nächstes kann Freiburg und Leverkusen vorbeiziehen. Das ist nicht gut. Wenn wir schauen, dass wir gewinnen. Und das gegen Dortmund. Das wird hart. Das wird eine harte Nummer. Die lassen wir so spielen. Passt schon so. Und es ist wieder mal nur Duruf nicht fit. Und Adler. Gut, der war zuletzt eh nicht so gut, gell? Den rein. Adler bleibt daheim. Nehmen wir den mit. Und Ilisevic bleibt daheim. Dafür nehmen wir Tesche mit und Campbell ist nicht fit. Das heißt, Navio darf mitspielen. Okay. Okay, Dortmund daheim im Signal Iduna Park gegen den HSV. Und die haben wir in der Liga besiegt, meine ich, oder? Und im DFB-Pokal haben wir sie rausgeworfen. Das heißt, wir verlieren halt. Schlechtes Omen. Wir wollen aber gewinnen, weil sonst fallen wir noch weiter runter. Da haben wir jetzt in zwei Spielen haben wir schon in Folge verloren. Ja, wie ich schon gesagt hab, uns geht die Puste aus. Im Endspurt. Piszczek. Okay, drop ihn unten. War kein Foul. War keins. Jansen kämpft, jawohl. Lasogga. Scheiße, er muss draufhauen. Der muss ja gleich draufhauen, gell? Es gibt Ecke. Lewandowski, der noch Dortmunder. Piszczek. Glück gehabt, gell? Haben wir Glück gehabt. Beister. Lasogga, der rennt immer so viel, gell? Ist der Foul geworden. Der war auch schon mal besser. Mensch, bei jo. Den da. Lasogga. Scheiße. Gibt Einwurf. Na? Und der war nicht im Abseits, oder wie? Ich mein, der war abseits. Aber Ecke. Ich denk mal, dass der auch nicht kommt. Beister? Scheiße. Gut, Beister ist kein Torjäger. Der kann das nicht so. Der hat den nicht so drauf. Reus. Piszczek. Und Einwurf. Westermann. Omal steht Beister. Nochmal Beister, jawohl, Beister. Scheiße, macht's nix. Da war, warte nicht, wer war noch dazwischen? Großkreuz. Macht den Chamberlain. Neben der Spur. Hummels. Ausluken nach vorne, schön. Was treibt denn der da? Der Innenverteidiger. Und Lasogga wieder. Der bringt nix mehr zusammen, gell? Lasogga kann nix mehr. Dem geht aa die Puste aus. Also da eine ganze Saison lang Spitzenleistung bringt. Lewandowski. Und das war, wie heißt der, Aubameyang oder so? Scheiße, der Name. Kann man nicht aussprechen. Dortmund kaufen sie lauter Spieler, die man nicht mehr aussprechen kann. Und Lasogga, der kriegt keine Hilfe, gell? Dem wird aber nicht irgendwie was angeboten. Der muss da ganz allee vorn ackern. Reus. Oh, das ist seine Position, gell? Scheiße. Top nicht geklärt ist. Das war seine Position, gell? Okay, Ecke Nuri Sahin. Top Newton. Oh, Chamberlain, schau dir da. Kein Abseits. Chamberlain, scheiße. War der Pfosten. Gibt's denn sowas? Der Beister. Der Beister, der ist eigentlich der Beste. Schmelzer. Ja, mach. Zeit schinden, oder wie? Wie fühlt's noch nicht? Hat er vergessen mit Zeit schinden. Liegt er schon wieder. Jetzt regt er sich auf. Und jetzt gibt's ein Gelb für uns, und zwar, wer war's? Diekmeier. Den Schmelzer ist zum zweiten Mal innerhalb von ein paar Sekunden zu Fall gekommen. Auf brutale Weise. Sissoko. War nix, war nix. Passt schon. Der Sissoko, muss man sagen, der steht immer verkehrt, gell? Der muss halt irgendwie viel weiter hinten stehen. Der steht immer zu weit vorne hin. Wenn wir noch nicht mal den Ball haben. Okay, 0:0 zur Halbzeit. Offen, oder? Offen für beide Seiten. Wobei wir mehr Torchancen gehabt haben. Können wir eigentlich Sissoko ins defensive Mittelfeld stellen? Ist das möglich? Nicht möglich. Zentral oder offensiv? Wie viel hat er denn da? 78. Ja, der Zentraler. Und Diekmeier lassen wir drin, oder? Bisher. Okay, zweite Halbzeit. Jetzt müssen wir einen Zahn zulegen. Beziehungsweise waren wir nicht schlecht dran. Wir haben gerade getroffen. Ja, der Diekmeier, der schlaft. Noch nicht wach. Echt das? Der ist überhaupt nicht wach. Der ist ja nicht hinten. Und es gibt, was gibt's jetzt? Abschlag. Beister. Er rennt mit, Lasogga. Kommt gut. Scheiße, nix dran kemmen. Wer werd das auch gewinnen? Der grätscht vorbei. Und Lewandowski. War im Abseits. War im Abseits. Subotic. Hummels. Missverständnis. Van der Vaart. Oh, ich hab gemeint, der geht rein. Ich hab gemeint, der geht rein. Ecke. War aber gut freigespielt. War gut. Und das, glaub ich, gibt Abschlag, oder? Abschlag. Jawohl. Es war nämlich Sissoko dazwischen. Scheiße, verkehrt. Scheiße, war gut. Das war gut von Lasogga. Aber der andere hat noch festgehalten, der Sack, der. Van der Vaart. Warum emol net? Warum net? Kann schon mal passieren, dass er dann reinfallt. Zu weit, oder? Zu weit. Scheiße. Der war zu weit. Jetzt hat Lasogga. Macht er wieder nix. Was treibt denn der? Der trifft nimmer. Krise bei Lasogga. Der beste Stürmer. Zeit lang hat er alles reingehaut. Abseits. Also zumindest der andere war im Abseits. So, jetzt muss ich was tun. Ich muss was tun. Hilft nix. Ich tu jetzt wieder Ding rein. Alvaro. Und rechts tu ich da hin. Oder net? Chamberlain, kann der rechts auch spielen? Was hat er da? 76. Scheiße. Normal ist er 81. Hätt ja sei können. Es gibt da welche, also Spieler, die können auf beiden Seiten gleichzeitig gut spielen. Und verlieren keine Punkte. Chamberlain gehört nicht dazu. Mascherano. Der Lasogga. Der bringt ja nix zusammen. Scheiße, Gündogan. Diekmeier klärt es, jawohl. Es kommt keiner zur Torchance, gell? Beide Seiten nix. Keiner kann ein Tor schießen. Weder Dortmund noch wir. Jetzt kriegt er Freistoß. Jetzt haben sie zu sehr gejammert, dass sie einen Freistoß kriegen. Jetzt kommt Mkhitaryan. Ich glaub, den Freistoß hat er sich schenken können, oder? So wie er den drüber gehaut hat. Genau, Mkhitaryan ist gekommen für Şahin. Gar net aufgefallen, dass er gespielt hat. Lasogga, ja, der rennt widder net so. Der faule Sack, der. Der kann nimmer. Deswegen tu ich ihn jetzt runner. Bringen mer noch en Joker. Und zwar Daniel Carvalho. Vielleicht bringt der was zusammen. Auf der rechten Seite bring ich jetzt noch Ding. Navio. Und wieder Gündogan, scheiße. Und der kann des aa net. Gündogan kann aa keine Tor schießen. Zumindest heit net. Es ruckelt. Warum ruckelt es? Was möcht er? Was will er? Es gibt Gelb gegen Sissoko, weil... Warum gibt's Gelb? Wegen den kleinen Rempler. Kleinlich, oder? Kleinlich. 10 Minuten noch. Und keiner ist in der Lage, ein Tor zu schießen. Chamberlain. Und Alvaro. Der Spanier, jawohl. Er macht's. Alvaro, jawohl. Das ist die Führung. Lasogga hat es nicht fertig gebracht, aber Alvaro. Es ist Zeit worden, es ist Zeit worden. Auf jeden Fall. Und man muss sagen, die Dortmunder haben auch einige Chancen gehabt und nichts draus gemacht. Wir hätten im Grunde sogar noch absperren können, oder? Rechts ist nämlich noch ein Mitläufer. Wobei, den hätt er nicht erwischt. Den haben wir losmachen müssen. Und das heißt, wir führen jetzt. Wir führen. Verdient, mein ich. Jawohl, Jensen. Was macht Sokratis? Chamberlain? Wart fast die Entscheidung gewen. Wart fast die Entscheidung gewen. Und es gibt jetzt gleich noch Nachspielzeit. Paar Minuten. Oh, schön. Was? 4 Minuten? Spinnt der? So lang? Muss ich noch zittern. Bis zum Auswärtssieg in Dortmund. Was will er? Ach so, das war abseits. Das hätt er sich schenken können. Weil der Ball war eh im Aus. Kai, wo? Ja, los, noch spielen. Er bescheißt uns. Schon längst vorbei. Okay, wir gewinnen. Okay. 1:0 in Dortmund. Und zwar durch Alvaro gewinnen wir.